Das war lecker und jetzt trinke ich dein Blut. Fick dich! Ich werde dich nicht völlig aussaugen. Du wirst mein Sklave sein. Weil ich nicht glaube, dass du menschlichen Blutes würdig bist, wirst du dich vom Blutstreuen in der Hunde ernähren. Du wirst meine Fußbank sein. Und auf mein Kommando wirst du Hundescheiße vom Hacken meines Stiefels lecken. Und weil du mein Hund sein wirst, ist dein neuer Name Bello. Willkommen in der Sklaverei. Nein, danke. Ich war schon mal verheiratet. Oh nein!